Ja, Mann. Oh fuck! Sebu, Zwei! Oh mein Gott! Zwei Herz. Ein halbes Herz, Digga! Iss! Take it easy. There is nothing I can Ja, ich bin erst. Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu Varo, Folge 2. Weiter geht's, oder, Sebu? Ich würde sagen, 3, 2, 1. Ah! Oh shit, ich habe nicht zweimal gedrückt. Verbinden zum Server ja hure lang. Ist das normal? Oh shit, wir sind Oh, sicher schon in ich der bin da. Lava gefallen. Oh, ich bin auch da. Oh. 10 Sekunden. Schon abbauen? Nein, wir können noch nicht. 10 Sekunden sind wir unverwundbar. Ist jemand drauf? Ja, Es sind zwei drauf, ein Schweizer Papi. Und der Portugiesischer Portugies. Papi, scheinbar. Ah, alles klar. Papis? Kann man anfangen? Ja, wir können anfangen. Okay, das Also, schreibe ich nicht. dann gehen wir runter. Wir müssen unbedingt. Wir müssen unbedingt. Holz habe ich 19, sonst. Besten gehen wir. No. Bist du schon hinter mir? Ja, bin hinter dir. Das hat nicht viel Sprint. Das Ne? ist schon wieder vergessen. Ich hoffe, die Aufnahme passt alles bei mir. Ja, sonst wäre es ja gleich. Wir müssten ja eh nur bei einem Kanal. Theoretisch. Aber Das sollte eigentlich schon es wäre gehen. dann blöd, wenn einer von uns stirbt und dann der andere hat einfach so: Scheiße, ich muss jetzt bei mir aufladen. So, ups. Genau. Ich würde sagen, dass wir da vorne reingehen. Und danke für die vielen Kommentare schon auf diesem Video. Schau jetzt gescheiter bei mir. Ich habe weniger Schau Abonnenten. Schau jetzt so beim Siru. Nicht verpassen, es ist wirklich cool Gehen wir hier zusammen. Bei ihm ist es mehr fröhlich als. Nein, ich würde sagen, dort bei dem Bergbiom. Dort, wo sie uns besser können handeln, okay. Genau. Ich würde sagen, hier unten rein. Gut. Ja. So, hast du noch Spitzäxte noch? Ja, habe ich noch. Kannst du mir schnell ein paar Steine droppen? Ja, warte, ich baue nur die drei ab, weil ich weiß nicht, wie viel sie sicher. Ja, nur noch drei. Zack. Also, gang. Bau, ich baue dann alles zu. Ja, schon wieder Hast du kalte Erde? Hände. Ja, nein. Schon wieder kalt, ja. Ich bin gar nicht auf dem Fall. Schon? Irgendwie gar Nur die nicht. Schweizer Papis drauf sind. Ja, das ist wirklich. Ja gut, nur. Hast du noch Ja, Erde? Aber ja, eben noch. Gehen wir in Zweier-Ding runter? So. Ja. Ja, können wir. Also. Wir können einfach nicht so schnell rauf, wenn der Boden kommt. Ha! Ah, #Revo. #Revo. Ja. Ja, kein Sagst du schon mal. Hast du noch, Hast du noch Holz für Ja. dich? Ja! Ich mache sonst gerade eine Working Bench. Weil ich habe keine mehr. Also das ist mal, tue ich ja die Koordinaten dann anders verbergen, wenn ich die ganze Zeit muss davor haben. Ist dann mühsam, wenn wir das hure Bärli aus Sebu dort im Ja, das Händchen hat dann herzig ausgesehen, ganz im Ernst. Oh. Ja, das kann ich noch. Nice. Bist du Koordinaten offen? Nein, noch nicht. Soll ich sie mal auftun? Ich weiß nicht. Koordinaten! Ah, man nachgeholt. Ich wollte etwas anderes so sagen, aber etwas anderes überlegt. Oh, Oh. Was? Nein! Hackes. Hacks, Hacks. Bei mir leckt einfach alles ein bisschen. Das ist hure komisch. Digga, wie viel Glück haben wir? Passt auf, wegen Skelett oder so, gell, auf mal. Was ist das gewesen? Creeper dort hinten. Hast du das? Alter! Shit, ist das Da, laut da, gewesen? da, da. Wenn wir hier achten. Oh, jetzt ist er auch nochmal runtergefallen. Nehmen wir die Eisen mit. Ja, unbedingt. Ich mache einfach nichts im Fall. Das ist Gehen wir hier schlau. vorne? Wo vorne? Hier, wo ich bin. Genau Natürlich schon da. wieder auf die andere Seite. Die Creeper machen mir ein bisschen Angst. Ist das ein Problem? Ja, eben. Ich glaube schon, die werden das Problem. Ich habe über wollen dort, Digga. Zum Glück ist der oben runtergefallen, bevor ich dort Hast du war. nicht gesehen? Ey! Das ist ein geiler War, der einfach direkt ein Creeper ist. Sind die mir innen. Das Texture Pack ist echt gleich noch ein bisschen umgewandelt. Ist schon so. Ich sehe im Fall noch nie einen Dias, hä? Ja, Aber wir hier sind- werden. Ja, wir sind auch noch Wir sind zu. noch auf 29. Unten kann zwar etwa schon 11 sein. Und das ist schon sein. Ich tue einfach nicht dort Ja, die Ziele so verschwommen Komm, wir gehen machen. gescheiter runter, dann fallen wir nicht runter. Nein, doch. Ja, komm, wir gehen runter. Kommst du bei mir runter? Ja, gehen wir, ich nehme noch das Eisen hier mit. Oh, leck, das behindert. Vorher, Oh. vor der Aufnahme ist am Anfang alles gut gewesen. Da hat es nicht gelaggt, das war super gewesen. Ja, vielleicht laggt es. Ja, gell. Dann gehen wir hier nachher. Ja, und habe noch kein Essen verloren. Ich gehe nicht. Hat man nicht auf Sitzwasser wollen gucken. Ja, YOLO. Alter, was bei mir abgeht, es laggt wie ein Mohren. Ja, soll ich bauen? Es geht, es geht. Oh. Sind wir schon drunter? Nice. Höhe 16. 16. Ja, aber nicht schon genug. Schon? Ja. Ich will einfach auch Eis abbauen. Hey, Kohle sollte man auch noch ein bisschen haben. Ja. Ich mache gleich schon mal Öfen, ist gut. Ich würde sagen, ja. Kommst schnell zu mir kommen. Ja, tun wir gleich hier, wo wir nachher sind, uns aufbauen. What the fuck? Wieso kann ich dürfen? Laggt oder kann ich dürfen? Also, bei mir geht alles tiptop, ich weiß nicht. Ich habe jetzt, kann man nicht mit Dings, dass der ganze Deck. Hä? Hure Ich glaube, du komisch. kannst es nicht reinstacken, das kann gut sein. Weißt du, das tut sich ja dann. Haben wir noch mehr Kohle? Kohle, Kohle, ich mag Kohle, Kohle, Der eine hat geschrieben 17 Dias, das kann doch nicht sein. Ja, wer mag keine 17, ja, Das waren noch drei in dem Sinne Folgen. voll geschaut. kostenlos? Ja, die ersten zwei hat er eben ohne Ton und das ist keine Ahnung, scheisst mich nicht an. Ja. Nicht alle so unterhaltend wie mir. Und jetzt das. Du. Danke, lieber Sebu, für die Zukunft. Für mich das Bearbeiten. Ah, ich weiss es schon, jetzt ich antworte mir selber. Du bist schon komplex. Ja, leicht schizophren vielleicht. Das nicht alle? YOLO! Oh, ich habe noch ein bisschen Sollen wir Eisen da. dann schon Brust machen heute? Ja, mach. Oh, ich gehe fahren. Okay, dann Ja, Lapis, Ich bin so Bilderbogen. verwirrt am Craften, das glaubst du gar nicht. Ja. Ich mache nichts. Sebu, kannst du mir Ich bin einfach nur am Darf ich nicht dein Fahren. Ja-Mann Schwaro einfügen? Ja, oh mein Gott, was machst du? Es ist Varo, du Posten! Ja, Mann, es ist wahr. Oh, bitte, ja, füg das ein, schick das dann. Ja, Mann. Oh! Sebu, Oh mein Gott! Zwei Herz. Es Hauptwerk! Iss! Sebu, Sebu, warte, warte, warte. Nimm das da. Digga, das wäre mein Tod gewesen. Varo, Ende. Ich hätte nicht alleine Digga, wollen, das es wär hat mich der Hure angeschissen. Warte, ich mache eine zweite Brust. Wir könnten zuerst mal Schwerter machen. Nein, Brust ist auch bald wichtiger. Ja, nein, ich will schon Brust. Digga, ist es das dumm gewesen? Also denkt er, ich natze ich Eis und dann explodiert er schon. Die Essifikel wieder aufgestellt. Was bin ich für ein Mensch? Jetzt wollte ich das Schwert mit Brettern wollen machen, anstatt mit Stück. Was bin ich? Es ist, ich bin so verwirrt. Ich habe Ich dir bin ein Schwert dumm, ich bin hergeschossen. dumm, ich bin dumm. Was, warum? Hilf mir, Hurti. Oh mein Gott, Ich bin der doch noch nicht voll. Zombie von einem Huhn. Ja, dort zu. Digga, ich muss wirklich. Ich tue hier ein bisschen Käse abbauen, das brauchen wir dann auch noch. Die Hölle geht hier hinter hoch, das ist scheisse, wir müssen runter. Digga. Was ist jetzt das gewesen, Sebu? Was hast du genau wollen mit dem bezweckt? Oh, das halbes Herz hast du gehabt. Ja, du kannst schauen, wie wir aufnehmen. Ich bin noch weggesäckelt, habe noch ein bisschen falsch bekommen, genau, ein halbes Herz. Oh mein Gott. Lockig ist wieder da, pass auf, pass auf, pass auf! Ja, schon wieder viel gut. Das ist ein Skelett. Ja, kann man noch gut, Ding, hey. Hose, Alter! Nicht wie die Zuschauer hören. Ich sehe nur so, hey, Das ist Sebu, noch mehr. hey, Sebu. Alter, was machst du in deinem Leben? Fragen sich einfach alle. Jetzt bei mir laggt Also, jetzt nicht sind mehr, wir- jetzt ist gut. Nein, wir sind zu hoch. Koordinaten! Wir sind noch zu hoch. Ah, hier hinten geht die Hölle runter, das wäre im Fall nicht schlecht. Hier sind Koordinaten! Höhe 11 wäre gut da hinten. Lavasee direkt. Geil, geil, geil. Und in welcher Richtung bist du? Dort, wo du vorher du hast? Ja, dort, wo der Bunker fast. Soll ich alles mitnehmen? Nimm alles wenn mit, ich hier ja. bin? Ich bin so verwirrter Mensch. Das ist ganz schlecht. Ja, wir sind doch beide für mich hätte eigentlich Team verwirrt sollen sein. Nicht Team Fitzbär. Ah, Team Fitzbär wäre jetzt schon fast gestorben. Ja, hier wäre direkt Höhe 11 beim Lavasee. Ich finde dich im Fall nicht. Warte jetzt nicht. Ich sehe dich. Bist du hier runter? dich? Finger runter. Shit, nicht. Ja, ich habe den Lavasee gefunden. Aber auch, siehst du mich? So, ciao, du. Hä? Bist du nicht bei mir irgendwie? Siehst du mich? Ich sehe dich. Komm mal, Aber, Hä? du musst nicht runterkommen. Ich nehme nur die Dias. Nein, Spaß. Das ist nicht die Dias. Die habe ich auch gerade übersehen. Ja, und in der Chat ist schon abgegangen. Der eine hat so geschrieben, ich bin nie gesneakt. Wieder etwas erreicht im Leben. Tsching. Tsching. Hey, hast du mir früher Work Dings? Ja, ich komme. Siehst du mich? Ja, keine Ahnung, wo du her bist. Im Fall. Ich tu nicht. Ich tu sneaken und nachher siehst du, du einfach. Siehst du mich? Ja, wo bist denn du her? Ich bin da andere, hier, jetzt haben wir eine Verbindung gemacht, da ist schon ein anderes Ding. Wo bist du? Du, die sneaken. Jetzt wieder oben, dort. Oh nein! Das ist mein Tod! Das ist mein Tod! Das ist mein Tod! Aber. Oh nein! Das ist mein Tod! Das ist mein Tod! Das ist mein Tod! Ich bin tot. Aber. Bist du gestorben? Ich bin beim Lavasee. Fuck! Shit! Jetzt muss ich es alleine weitermachen, weißt du, wie das anscheisst? Ah, bin ich auch doch. Ich hab doch kein zu essen mehr, du hast doch keine Hälfte Bier. Das ist verbrannt. Das ganze Bier gehabt, das ganze. Nein, Holz habe ich genug. Oh, das hätte ich auch noch gehabt. Ach nee. Ist gut. Ach nee. Kann ich wieder beleben? Danke fürs Mitspielen, das Abenteuer. Ich laufe verwirrt so. Digga. Ja, das war es mit Waro von Sebel. Ich muss jetzt alleine weitermachen. Das scheisst mir richtig Digga, ist an. das wirklich ernst? Ich laufe nur verwirrt so bei mir auf. Ja, ich hab's schon vorhin nicht verdient, wegen dem Creeper, ohne Spaß. Aber was machst du? Ich bin doch einfach ein Sneak, du hast geschaut, wo du bist. Und dann baue ich weiter. Du bist dumm! Ich bin richtig dumm. Ich baue schon wieder. Ich bin grad. Nein. Ich kann schon rauchen. Ja, was soll ich jetzt machen, Sebu? Hey, dann dort die Folge für mich. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt den Daumen hoch, es tut mir leid, hatet mich nicht, aber ich bin wirklich dumm gewesen, gebe ich zu. Auf diesem Kanal geht es noch weiter mit Minecraft Leben und User bitte joined your channel. Ja, hallo, wir sind voll Aufnahme. den falschen Ort und so. Das ist Livio. Sind wir nicht drauf? Kannst du User schon. left your channel. Hättest du schon können sagen. Nein, Sebu! Digga, aber ich werde noch heute noch einmal ein Ding machen. Ich bin dort richtig down. Digga, das ist nur ein Projekt, aber schaut auf Siru, jedenfalls, ich werde bei jeder Folge dabei sein, oder auch sicher bei den meisten, nein, ich bin bei jeder dabei. Ich bin bei jeder dabei. Und ja, auf meinem Kanal gibt es mit Minecraft Leben weiter, das hat Das nicht ist ja so schön für euch Zuschauer. Da gibt es Leben keine Pause, oder? Umso besser. Ciao, ciao. Ciao zusammen. Ja, ich werde in einer Minute gekickt. Digga, ist Ist das gerade mein Ernst, Mann? Ich habe immer nur. Das einzige Equip, das ich habe, ist. Wir sagen nichts, hä? Nein. Wir sagen niemandem nichts. Darf ich einfach hier die Lava pumpen? Ja. Nein, sicher nicht. Du machst jetzt das noch. Folgen. Immer noch keine Dias. Hey. Ah, okay, geht. Ja, geht. Ach nö. Ja. Jetzt will ich auch die ganze Zeit so richtig traurige Musik drin haben in meiner Folge. Kann ich allein unterhalten? Ist das der Anfang von meinem richtigen Kanal? Ich weiss Ist es nicht. Varo Schweiz der Anfang von deinem Kanal? Ist Sebu heute einfach gestorben? Das Einfach und so weitere in Fragen. Lava. Oh. Bist du noch drauf? Ja, jetzt werde ich da gekickt. 12 Sekunden. Schön beim Lavasee und beim. Und dein Zeug ist Das schon wär's alles. gewesen. Ah, das Ja, ist auch. wieder- Das ist ja nicht einmal raus mehr können. Ja, deine Zeit ist vorbei. RIP. Rest in Hashtag. Pizza. Ach, Sebu, nee. zum Glück hast du noch eine Ankündigung auf dem Fizers Kanal gemacht. Zum Glück habe ich das gemacht. Scheisse, Für ja. zwei Folgen. Das war es gewesen mit Varo von Sebus Seite. Bei mir geht es noch weiter. Ja, Dias er und rockt jetzt Conim. das noch. Ja, scheisse. Würde mich freuen, wenn noch ein paar gleich würden zuschauen bei mir. Und ja. Ciao, ciao! Ciao, ciao. Abonniert Sebu. Ciao! Ciao!